la leçon 147, heute guten Tag, willkommen, nicht willkommen. C'est la leçon 147, das ist die Lektion 147, 147, 147. Aujourd'hui, je vais vous parler de Politik française. Heute werde ich euch über französische Politik sprechen. J'aime la politique, ça m'intéresse beaucoup. Ich mag Politik, es interessiert mich sehr. In Frankreich stehen die Präsidentschaftswahlen bevor. En France, les élections présidentielles approchent. C'est une élection à deux tours. Also es handelt sich um eine Wahl mit zwei Wahlgängen. Le président sera élu au suffrage universel et au scrutin majoritaire à deux tours. Le Präsident sera élu au suffrage universel, also der Präsident wird, oder die Präsidentin wird nach dem allgemeinen, le suffrage universel heißt nicht, dass das ganze Universum wählen darf, sondern dass Frauen und Männer alle wählen dürfen, sofern sie mindestens 18 Jahre alt sind. Das heißt, le suffrage universel. Et le scrutin majoritaire à deux tours, das bedeutet, dass man die beiden Kandidaten nimmt, die nach der ersten Runde vorne standen, im ersten Wahlgang, und die das beste Ergebnis erzielt hatten. Und diese zwei Kandidaten gehen dann in die Stichwahl, also in den zweiten Wahlgang. Und dort gewinnt dann derjenige, der die meisten Stimmen erhalten hat. C'est la signification du scrutin majoritaire à deux tours. Bon. Il y a en tout 25 Candidats. Insgesamt gibt es 25 Kandidaten. Les principaux candidats sont die größten, die wichtigsten Kandidaten sind à l'extrême gauche Jean-Luc Mélenchon, ganz links Jean-Luc Mélenchon. Chez les Verts, Yannick Jadot, bei den Grünen Yannick Jadot, so heißt er. À gauche, chez les Sozialisten, links bei den Sozialisten, Anne Hidalgo, c'est aussi la mairesse de Paris, sie ist auch die Bürgermeisterin von Paris. Au centre, il y a Emmanuel Macron, im Zentrum gibt es Emmanuel Macron, l'actuel président, der jetzige Präsident, weißt du bestimmt. À droite, rechts, chez la droite modérée, bei den moderaten Rechten, il y a Valérie Pécresse. Et très à droite, il y a ganz rechts, gibt es Marine Le Pen et Éric Zemmour. Les autres candidats n'ont absolument aucune chance. Die anderen Kandidaten haben überhaupt gar keine Chance. Les sondages, die Meinungsumfragen, les sondages donnent la gauche en pleine déconfiture. Ich mag diesen Ausdruck. Also die Meinungsumfragen sagen im Voraus, dass das linke Lager in völliger Entkonfiturisierung ist. Das heißt, dass es für die Linke bergunter geht, bergab. Donc, les sondages donnent la gauche en pleine déconfiture, in voller Entkonfiturisierung. Ok. Mais il y a un problème pour beaucoup de candidats et notamment pour Éric Zemmour et Marine Le Pen. Aber es gibt ein Problem für viele Kandidaten und insbesondere für Marine Le Pen und Éric Zemmour. Et ce problème, c'est celui des 500 signatures. Dieses Problem ist das der
500 Unterschriften. Pour pouvoir être candidat, überhaupt kandidieren zu dürfen, chaque candidat doit fournir 500 signatures d'élus. Also jeder Kandidat muss 500 Unterschriften, also Patenschaften sind es, von Bürgermeistern, Abgeordneten und so weiter. Et ce système risque d'empêcher Marine Le Pen et Éric Zemmour d'être candidats, de se présenter. Dieses System könnte Éric Zemmour und Marine Le Pen daran hindern, tatsächlich zu kandidieren. Et je trouve que ce serait une très mauvaise chose pour la Demokratie. Also ich finde, es wäre eine sehr schlechte Sache für die Demokratie. Parce que Éric Zemmour et Marine Le Pen, à eux deux, représentent au moins 30% de l'électorat, weil Marine Le Pen und Éric Zemmour zusammen, die repräsentieren, also die stehen für mindestens 30% der Wählerschaft, der Wähler. Quoi qu'on pense de leurs idées. Quoi qu'on pense de leurs idées, unabhängig davon, was man von ihren Ideen hält oder was man über ihre Ideen denkt. Ja. Vous voulez un pronostic? Möchtet ihr eine Prognose? Alors, je pense que ce seront Emmanuel Macron et Éric Zemmour qui arriveront en tête le soir du premier Tour. Ich denke, es werden am Abend der ersten Runde des ersten Wahlgangs, werden es Emmanuel Macron und Éric Zemmour, die vorne stehen würden. Et je pense qu'au deuxième tour, finalement, c'est Emmanuel Macron qui l'emportera. Und ich denke, bei der Stichwahl wird es schließlich doch Emmanuel Macron sein, der gewinnen wird. Mais vous devez savoir que je me trompe toujours dans mes pronostics politiques. Aber ihr müsst wissen, in meinen Prognosen liege ich fast immer daneben. Mais toujours avec beaucoup d'assurance, aber immer mit viel Überzeugung. Si vous voulez que je vous parle davantage de politique française, écrivez-le-moi dans les commentaires, wenn ihr euch wünscht, dass ich noch mehr über französische Politik erzähle, dann schreibt es doch in die Kommentare. Et maintenant, assez pour aujourd'hui. Und jetzt, genug für heute. À la prochaine fois. Au revoir.